Hallo Freunde, willkommen zu Michael Grant Klartext. Heute mit einem sehr, sehr heiklen Thema, und zwar der Begründung meiner These, Adolf Hitler war ein Produkt des Versailler Vertrages. Natürlich darf man das heute nicht sagen. Natürlich darf man nicht sagen, dass Adolf Hitler aufgrund des Versailler Vertrages bzw. seine Partei aufgrund des Versailler Vertrages entstanden ist, weil sonst müsste man ja zugeben, dass die Alliierten Mitschuld hatten an dem, was geschah. Aber genau das sage ich, genau das belege ich in meiner Buchreihe Adolf Hitler, eine Korrektur. Es gibt bereits 6 Bände, ich bin an Band 7, 15 Bände werden es sein. Jeder Band hat zwischen 1500 und 2000 juristisch verifizierte Quellen, also mir kann man nicht an den Karren fahren. Ihr seht die Beschreibung zu den Büchern in den Links, die ich unten angebe. Ich habe im Gegensatz zu vielen Historikern alle Reden von Adolf Hitler zum Thema Versailles genau analysiert. Eine Arbeit, der sich andere Historiker wohl zu schade sind, weil sie nahezu belegt, dass Hitler tatsächlich ein Produkt von Versailles gewesen ist, auch in seinen eigenen Verlautbarungen. Unsere Historiker beurteilen die Zeit zwischen 1914 und 1945 aus der heutigen Sicht. Das mache ich nicht. Ich beurteile diese Zeit aus der Sicht der damaligen Zeitgenossen, die noch nicht wussten, was kommen würde. Das ist objektiver und das ist Journalismus. Ich bezeichne mich ja auch als investigativer Journalist der Vergangenheit. Bereits in seiner Rede vom 13. April 1923 in München sagte Adolf Hitler zum Versailler Vertrag, ich zitiere: Der Vertrag sollte 20 Millionen Deutsche dem Tode weihen und die deutsche Nation zugrunde richten. Unsere Bewegung stellte bei der Begründung 3 Forderungen auf. Erstens die Beseitigung des Friedensvertrages. Zweitens die Einigung aller Deutschen. Drittens Grund und Boden zur Ernährung unseres Volkes. Zitat Ende. In einem offenen Brief an den damaligen Reichskanzler Heinrich Brüning vom 25. Januar 1932 schrieb Hitler: Nicht ich, Herr Reichskanzler, habe jemals im Versailler Vertrag eine mögliche Basis für das Leben unseres Volkes oder das Gedeihen der Wirtschaft gesehen, aber die hinter ihnen stehenden Parteien haben durch die Unterzeichnung dieses Vertrages seine Erfüllung zumindest als möglich vorgetäuscht. Derjenige, der als erster in Deutschland in unzähligen Massenversammlungen gegen diesen Vertrag Stellung nahm, war, um geschichtlichen Verwechslungen vorzubeugen, bin ich, nicht Sie. Die unerbittliche Handhabung aber dieses Vertrages, die, wie Sie meinen, in den ersten 5 Jahren jeden deutschen Wiederaufbau zerstörte, wäre ganz unmöglich gewesen, wenn nicht gewisse deutsche Parteien zu dieser Erpressung, Schmach und Schande ihre Zustimmung gegeben hätte. Zitat Ende, Anmerkung von mir. Die Mehrheit der SPD stimmte für den Vertrag. So wie Hitler dachten viele im Volk, aber die Nationalsozialisten wollten nicht nur die einfachen Menschen für ihre Ideen gewinnen, sondern auch das Militär. Was ihm zugute kam, die Generäle lehnten den Versailler Vertrag mit der Beschränkung der Armee durchweg ab. Nicht nur in der Rede vom 3. Februar 1933 machte Hitler ihnen klar, dass sein Kampf in erster Linie der Beseitigung des Versailler Vertrages und der Deutschland darin auferlegten Militärfesseln gelte. Er wollte sich zudem für die Wiedereinführung der allgemeinen Wehrpflicht einsetzen, einer Wiedereinrichtung des Generalstabs, einer neuen Luftwaffe, Großkampfschiffe für die Marine, schwere Artillerie und Panzer für das Heer sowie der Beseitigung jeder Kontrolle der Militärausgaben durch nationale oder internationale Instanzen. Genau das wird als Beweis angesehen, dass Hitler aufrüsten wollte, dass er unbedingt Krieg wollte. Aber genau das ist die Lüge. Genau das ist die Lüge. Hitler rüstete auf, weil die anderen nicht abrüsteten, so wie sie laut ihrem eigenen Versailler Vertrag
und in den Verhandlungen in Genf das hätten machen müssen. Das beweise ich in meinen Büchern. Das ist ein wichtiger Punkt. Hitler machte klar, weil keiner der anderen Staaten abrüstete, sondern im Gegenteil noch mehr aufrüstete, obwohl in Genf eigentlich das Gegenteil vereinbart worden war, würde sich Deutschland ebenso wieder bewaffnen. Es wird also verschwiegen, dass Hitler Deutschland nicht aufrüstete, um Krieg zu führen, sondern weil die anderen Länder nicht abrüsteten, obwohl sie das laut dem Versailler Vertrag und den Verhandlungen in Genf hätten tun sollen. Wo hören Sie das? Wo lesen Sie das? Welcher Historiker sagt das? Das ist die Wahrheit, die ich beweisen kann und bewiesen habe. Am 8. November 1939, also rund 2 Monate nach Kriegsausbruch, hielt Hitler eine weitere Rede im Bürgerbräu-Keller, die unter anderem abermals den Versailler Vertrag zum Inhalt hatte und bei der er klarmachte, dass der Nationalsozialismus auf der Not aus dem Versailler Vertrag entstanden war. Ich zitiere: Das Deutschland, das wir kennenlernten, war, weiß Gott, alles andere als nationalsozialistisch. Das war demokratisch, das war weltbürgerlich, das glaubte noch blindlings an die Versicherungen britischer Staatsmänner. Dieses Deutschland hat Vertrauen gehabt, hat sich selbst abgerüstet und sich selbst entehrt. Und es ist erst recht belogen und betrogen worden. Und aus dieser Not, die daraus kam, ist unsere Bewegung gekommen. Über 440 Artikel, deren jeder einzelne eine Beleidigung und Vergewaltigung einer großen Nation war. Aus dieser großen Not ist die nationalsozialistische Bewegung entstanden. Zitat Ende. Am 30. Januar 1940 sprach Hitler auf einer Volkskundgebung im Berliner Sportpalast. Ich zitiere: Man sprach auch nicht mehr von Abrüstung, sondern im Gegenteil, man rüstete weiter. Man hat dann auch nicht begonnen, die Konflikte friedlich zu bereinigen, sondern die gerüsteten Staaten führten genauso Kriege wie zuvor. Nur die Abgerüsteten waren nicht mehr in der Lage, sich der Gewalttaten der Gerüsteten zu erwehren. In dieser ganzen Zeit hat dieses demokratische Deutschland vergeblich gehofft, vergeblich gebettelt und vergeblich protestiert. Die internationale Finanz, sie blieb brutal und presste unser Volk rücksichtslos aus. Die Staatsmänner der alliierten Nationen, sie blieben hartherzig. Eiskalt sagte man damals, dass wir 20 Millionen Deutsche zu viel seien. Das hat der französische Präsident Clemenceau gesagt. Hitler weiter: In dieser Zeit, da alles Hoffen umsonst war, da alles Bitten vergeblich blieb und alles Protestieren zu keinem Erfolg führte, entstand die nationalsozialistische Bewegung, ausgehend von der Erkenntnis, dass man auf dieser Welt nicht hoffen, nicht bitten und sich nicht zu Protesten herabwürdigen darf, sondern dass man auf dieser Welt in erster Linie sich selbst helfen muss. Zitat Ende. Schließlich sagte Hitler in seiner Rede am 30. Januar 1941, ich zitiere: Öfter habe kein Mensch erklärt und kein Mensch niedergeschrieben, was er will, als ich es getan habe. Und ich schrieb immer wieder Beseitigung von Versailles. Nicht darum, weil ich mir das in den Kopf gesetzt habe, sondern weil Versailles das größte Unrecht und die niederträchtigste Misshandlung eines großen Volkes war, die die Geschichte überhaupt kennt, und weil ohne Beseitigung dieses Zwangsinstruments der deutschen Vernichtung jede künftige Lebenserwartung unseres Volkes unmöglich gewesen wäre. Zitat Ende. Verschwiegen wird also des Weiteren, Hitler gibt in seinen Reden unumwunden zu, dass die nationalsozialistische Bewegung aufgrund der Not aus dem Versailler Vertrag entstanden ist. Eine Tatsache, die Mainstream-Historiker geflissentlich ignorieren, würde dies doch implizieren, dass Rachsucht und Gier der Alliierten Hitler erst möglich gemacht haben.
Hitler sagte weiter, und zwar bei einer Massenkundgebung in der Frankfurter Festhalle am 31. März 1938 unter großem Jubel, ich zitiere: Seit 5 Jahren bin ich im Besitz der Macht und seit dieser Zeit habe ich Blatt für Blatt des Versailler Schandvertrages aus seinem Einband herausgerissen. Das habe ich getan, nicht als Rechtsverbrecher, nicht als Rechtsbrecher, sondern als Rechtswiederhersteller. Nicht als Vertragsbrecher, sondern als Mann, der es ablehnt, ein schamloses Diktat als heiligen Vertrag anzuerkennen. Zitat Ende. Verschwiegen: Hitler sah sich beim Bruch des Versailler Vertrags nicht als Rechtsbrecher, sondern als Rechtswiederhersteller. Mein Fazit: Das Diktat von Versailles mit der Lüge der Alleinschuld Deutschlands am Ausbruch des Ersten Weltkrieges war die Fortsetzung des Krieges mit anderen Mitteln. Die unermesslichen Reparationszahlungen, die militärische, politische wie wirtschaftliche Knebelung waren für die Weimarer Republik eine untragbare Belastung. Hitler ging es bei seiner Politik also nicht primär um einen Regierungswechsel, sondern um eine Botschaft der nationalen Erlösung, einer Vision, die er dem Volk näher brachte. Auch wir Deutschen haben das Recht zu leben, nehmen wir es uns wieder. Der Erste Weltkrieg und der daraus folgende Schandfriede von Versailles waren von ausschlaggebender Bedeutung für die Machtübernahme der Nationalsozialisten, weil beide Faktoren eine wichtige Rolle bei der Entstehung eines neuen deutschen radikalen Nationalismus spielten. Kurz, das Dritte Reich kam aus den Schützengräben. Hitler hat dies immer wieder bestätigt. Und nach all diesen Ausführungen steht für mich fest: Einer der wichtigsten Gründe für den Aufstieg der Nationalsozialisten war der Verdruss der Bevölkerung über den als ungerecht empfundenen Versailler Vertrag und dessen vernichtende wirtschaftliche Folgen, unter denen sie zu leiden hatten. Man könnte sogar sagen, dass Hitler ein Produkt von Versailles gewesen ist, er quasi in Versailles geboren wurde. Somit haben unersättliche alliierte Staatsmänner zumindest eine Mitschuld am Aufstieg des deutschen Diktators. Doch dieser wichtige Umstand wird bis heute politisch korrekt verschwiegen. Finde den Fehler. Abonniert meinen kostenlosen Newsletter auf www.michaelgrant.de. Ich erinnere noch einmal an meine sehr erfolgreiche, brisante, explosive Buchreihe Adolf Hitler, eine Korrektur, die im Mainstream wohlweislich ignoriert wird, die aber zu Zehntausenden Leser gefunden hat. Leser, die die Wahrheit über die deutsche Geschichte erfahren wollen. Bis zum nächsten Mal. Alles Gute, euer Michael Grant.